2008er Jahrgang wird das Jahr 18. Letzten Freitag, ich laufe entspannt in einen Laden rein und plötzlich kommt so eine Person: „Hey, kann ich dir etwas schnell zeigen, kann ich dir helfen?“ Ich habe halt etwas extrem Spezielles gesucht und er hat mir dann erklärt, er sei eben in der Schnupperlehre, aber er denkt, ich kann mir schnell umzeigen. Ich so: „Ah ja, sicher, 2007er, gell? 2006er Jahrgang, was hast du für einen Jahrgang?“ Sagt er mir: „2010.“ Was? Sag ich ihm einfach im Laden drinnen: „Du verarschst mich.“ Sagt er mir einfach so: „Ja, nein, ich fange das Jahr jetzt meine Lehre an.“ Damn. 2010? Shit. 2010, 2007, 8, 9er Jahrgang, das sind für mich noch kleine Babys. Oh je, schau mal, wie gross du geworden bist. Ein bisschen der Bäckli da, so heben so, oder? Fuck! Ich laufe aus dem Laden raus, völlig perplex. Fällt mir ein, 2008 werden das Jahr 18. In einem Jahr steigt meine Krankenkassenprämie. In einem Jahr würde ich mein SBB GA-Ticket nicht mehr für 2500 bekommen, sondern für 5 Mil. Oh my God. Für alle, die das Jahr 18 werden, ich drücke euch die Daumen. Viel Erfolg. Steuern! Wey! Aber egal, wenigstens könnt ihr jetzt bald Auto fahren. Weißt du, was ich meine? Wisst ihr, was mich richtig würde interessieren? Schreibt mal euer Geburtsjahr in die Kommentare. 2010. Scheiße. Zu schnell die Zeit vergeht, ich sage euch ehrlich.